Musik Naturschutz, ein Gedicht von Michael Jörschel, vorgetragen von Green World Facts TV. Wir sollten uns doch keine Sorgen machen, um die Gesundheit der Natur. Sie kann über uns nur lachen. Sie hat die Eiszeit überstanden, Feuer, Beben, Flut und Sturm. Sie kamen schnell und sie verschwanden. Natur braucht den Naturschutz nicht. Sie half sich immer selbst, verändert ständig ihr Gesicht. Die Natur wird immer leben, auch noch in der fernen Zeit. Nur den Menschen wird es nicht mehr geben. Der Mensch zerstört sich ganz allein. Der Natur ist es egal. Es wird ein Vorteil für sie sein. Auch das ist ein sehr schönes Gedicht, das besagt, dass die Erde schon durch viele schlechte Zeiten gegangen ist. Und das stimmt. Die Erde wird sich wieder erholen und auch ohne uns sich weiter drehen. Was den Satz Natur braucht den Naturschutz nicht betrifft, wenn wir noch lange auf diese Erde verweilen wollen, sollten wir dringend unser Verhalten ändern. Ein sehr schönes Gedicht gibt es auch im Türschen 6. Aber da müsst ihr euch bis morgen gedulden. Und um es nicht zu verpassen, lasst ein Abo da. Also bis morgen. her. Musik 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 Musik